Gebet für das ungeborene Leben. Zu Ehren der Wunde der rechten Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der linken Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des rechten Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des linken Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der rechten Seite. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Gebet zum Schutze des ungeborenen Lebens. Allmächtiger und barmherziger Gott, du hast den Menschen als die Krone der Schöpfung erschaffen. Heute hat sich die Menschheit weit von dir und deinen Geboten entfernt. Ungeborenes Leben wird überall in der Welt getötet, auf grausame Weise vernichtet. So bitten wir dich, durch deinen Sohn, unseren Herrn Jesus Christus, auf die Fürsprache der heiligsten Mutter, sowie alle Engel und Heiligen. Schenke in deiner Gnade allen werdenden Müttern, die Erkenntnis, dass ihr dass Kind, ihr Kind von der Empfängnis an ein wahrer Mensch ist und dass jede Art von Tötung ein schwerer Verstoß gegen dein Gebot ist. Wir bitten dich, erhöre uns. Stehe allen Ärzten bei, dass sie jedes menschliche Wesen, auch das Ungeborene, unter allen Umständen als dein Ebenbild schützen. Wir bitten dich, erhöre uns. Führe alle jene, die die Tötung menschlicher Geschöpfe vermitteln oder durchführen, zur Erkenntnis, dass sie sich ihrer Schuld bewusst werden und wieder Versöhnung mit dir suchen. Wir bitten dich, erhöre uns. Sei den Frauen nahe, die ein hilfloses Kind in ihrem Leib töten ließen, lass sie die Gnade annehmen, sich zu bekehren und sich im Sakrament der Buße mit dir zu versöhnen. Wir bitten dich, erhöre uns. Erleuchte alle Eltern, Freunde und Ehemänner, schwangere Frauen, dass sie niemals Mithilfe zur Tötung von Ungeborenen leisten, sondern sie im Ja zum schon empfangenen Kind bestärken. Wir bitten dich, erhöre uns. Hilf den Politikern, dass sie alle Gesetze im Licht der Gebote Gottes beschließen und Gesetze, in denen menschliches Leben preisgegeben wird, wieder korrigieren. Wir bitten dich, erhöre uns. Gewähre den Kindern, dass sie auch in der Schule zu christlichen Werten und großer Ehrfurcht vor dem Geheimnis menschlichen Lebens geführt werden. Wir bitten dich, erhöre uns. Stärke die junge Generation, dass sie sich die richtungsweisenden Worte der Kirche über die menschliche Geschlechtigkeit zu eigen macht und sich entschließt, danach zu leben. Wir bitten dich, erhöre uns.
Gütiger Gott, leite uns alle an, dass wir uns bemühen, selber nach dem Evangelium und deinen Geboten zu leben. Hilf uns, dass wir ungeborenes Leben mit aller Entschiedenheit verteidigen und einen Teil der Schuld, die auf der Menschheit lastet, durch Gebet und Opfer verringern, helfen. Darum bitten wir durch Christus, unseren Herrn. Amen. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kinde lieb. Uns allen deinen Segen gib.